Der Apfel fällt nicht weit vom Stamm, nicht in England und schon gar nicht im Königshaus. Nicht nur Prinz George ist seinem Papa wie aus dem Gesicht geschnitten, auch Prinzessin Charlotte sieht ihrer Mama zum Verwechseln ähnlich. Doch auch Herzogin Kate kommt ganz nach ihrer Mutter, wie wir erst kürzlich beim Tennisturnier in Wimbledon feststellen müssen. Zwar bekommen wir das Mutter-Tochter-Duo nicht gemeinsam zu Gesicht, doch bei der Ankunft von Carol Middleton müssen wir glatt zweimal hinschauen. An der Seite von Ehemann Michael betritt die 64-Jährige das Gelände und zieht sofort alle Blicke auf sich. Das grüne Wickelkleid des Labels Scotch & Soda steht der dreifachen Mutter ausgezeichnet und bringt dank des taillierten Schnittes ihre tolle Figur zur Geltung. Der geometrische Print in den Farben Weiß und Schwarz bringt einen Funken Moderne ins Spiel. Dazu kombiniert die Unternehmerin einen weißen Hut, eine beigefarbene Tasche und schicke High Heels. Ihre Augen versteckt Carol hinter einer dunklen Sonnenbrille, doch an diesem Tag ist es ihr Lächeln, das alle in ihren Bann zieht. Das ist nicht nur strahlend schön, sondern auch dem von Tochter Kate sehr ähnlich. Ihre Verwandtschaft ist definitiv nicht zu leugnen und das ist auch gar nicht nötig, denn wenn wir uns ihre Mutter so anschauen, scheint Kate mit den besten Genen gesegnet worden zu sein.